Willkommen bei Nelfor mit dem neuen Alienware M17X Notebook hier im Unboxing. Das ist ein 17 Zoll Intel Ivy Bridge Gerät, das jetzt von Dell erschienen ist. Wie ihr sehen könnt, wir sind hier im Grünen und da steht die schön große Box und wir legen auch gleich los. Was hier in der Verpackung drin ist, ist noch fraglich, aber wir hoffen recht viel, denn sie ist wirklich immens. Hier könnte schon fast ein kleinerer Fernseher drin sein. Als allererstes haben wir hier noch so eine schöne schwarze Box, bisschen futuristisch, bisschen Alien-like, und hier werden wir wahrscheinlich das Zubehör drin finden, denn die ist recht einfach. Wir haben ein Mauspad, das aus Hartplastik ist, kann man kaum biegen, wirklich sehr schick. Können wir euch, glaube ich, hier mal aus der Folie rausnehmen. Die müsste mit einer speziellen Oberfläche beschichtet sein. Ja genau, ist schön plastisch und wirklich sehr schick designt. Unterseite rutscht auch nicht, ist schön gemacht auf jeden Fall. Alienware kennt sich da aus. Sie haben ein paar DVDs mit dabei, zum Beispiel Microsoft Windows 7 Home Premium, kein Windows 8, Cyberlink Power DVD, Resource in eine Webcam, Driver CD, dann haben wir McAfee und M17X Resource DVD, da sind wahrscheinlich noch weitere Treiber drauf für das Notebook. Dann haben wir hier noch ein kurzes Layout, ein Quick Guide, denke ich mal, Quick Setup Guide und Safety Regulation, was eigentlich nicht so wichtig ist. Wir wissen, dass wir uns auf Dell verlassen können, was die Sicherheit angeht, und natürlich ein riesengroßes Netzteil. Das ist wirklich extrem. Viel zu groß, viel zu schwer, aber das ein 17 Zoll 2-3 Kilo Notebook wird man eh nicht so viel auf Reisen mitnehmen, aber es ist auf jeden Fall kleiner wie das von einer Xbox 360. Das ist ungefähr doppelt so hoch und die Kabel sind auch recht dick, massiv und stabil. Das wird also auf keinen Fall demnächst kaputt gehen. Dann legen wir das Ganze hier mal auf die Seite und holen das Notebook raus, was jetzt eigentlich nur noch in der Box übrig geblieben ist. Wie ihr sehen könnt, super verpackt. Das wird nicht kaputt gehen unterwegs, wenn man sich das bestellt. Und das ist hier auch in so einem schönen Tuch eingewickelt, wo nochmal Alienware draufsteht. Darin kann man das gut transportieren. Auf der Rückseite ist nichts. Und dann holen wir doch das schöne Stück mal hier vorne raus. So. Großes Ding, wirklich immens, nicht unbedingt dünn, das ist auf keinen Fall ein Ultrabook. Wir haben aber sehr viele Anschlüsse dafür, zum Beispiel USB 3, eSATA mit extra Stromausgabe für USB, beides in einem, und HDMI-Eingang. Das heißt, hier kann man das Gerät auch als externen Bildschirm benutzen. Hinten seht ihr, da haben wir den Strom- bzw. Lüfter-Lamellen, und seitlich haben wir hier nochmal Kensington Netzwerk, ich nehme an Gigabit-Netzwerk, WGA, HDMI-Ausgang natürlich für externe Bildschirme, genauso DisplayPort, USB 3, SPDIF, Mikrofon, Headset-Eingang und Ausgang bzw. Kopfhörer. Das heißt, 2 Leute können sich zum Beispiel gleichzeitig einen Film anschauen oder Gaming-Material, was man aufgenommen hat. So, und jetzt machen wir mal das Ganze an bzw. auf. Ist nicht leicht, auch nicht mit 2 Händen, denn es ist wirklich schwer und groß, und hier könnt ihr schon sehen, spiegelnde Oberfläche, allerdings randlos. Also hier wird auf keinen Fall Staub reingehen, ist wirklich sehr schön gelöst hier von Alienware. Wir haben hier den großen Alien, den man drücken kann zum Einschalten des Geräts, dann geht Alienware auch schön rot an. Generell die Tastaturbeleuchtung kann man sich einstellen, wie man möchte, was die Farben angeht. Jetzt ist es gerade zum Beispiel rot, sieht man zwar nicht so toll, aber von oben, wenn man rein leuchtet, sieht man wirklich, oder reinschaut, sieht man, dass es sehr schön gelöst ist. Unten hier auch außenrum bei dem Touchpad haben wir 2 separate Maustasten, die sind schön leise, gut verarbeitet, und generell das Gerät fühlt sich super an, und wie ihr gemerkt habt, ist auch sehr schnell angegangen, denn wir haben hier eine M-SATA-Lösung drin, das heißt, es ist eine kleine SSD eingebaut plus eine Festplatte, damit es schnell angeht. Wir sind hier draußen und ihr könnt erkennen, das Bild ist nicht wirklich gut sichtbar. Ich mache jetzt mal die maximale Bildhelligkeit, und dann sieht man auch, ja, man kann eigentlich gut was vom Display erkennen, und wenn die Sonne jetzt nicht direkt drauf scheint, dann ist es wirklich gut sichtbar, was das Gaming angeht, aber ich denke mal, Gamer sitzen meistens eher drin. Und jetzt vergleichen wir es noch kurz mit einem MacBook Air, was wir hier auch haben, was die Dicke und Größe angeht. Das 13 Zoll haben wir hier, und als allererstes könnt ihr schon mal sehen, das schaut aus, als ob es gleich gefressen werden könnte von dem Alienware M17X. Ich klappe es mal kurz zu, und dann legen wir hier mal beide nebeneinander. Vorne sind sie auf jeden Fall auf jeden Fall unterschiedlich, nicht nur was die Größe angeht, sondern was die Dicke angeht, und seitlich gesehen sowieso ist eigentlich nicht vergleichbar, aber für Gamer ist ein Apple-Gerät gerade sowieso nicht wirklich interessant, denn die haben keine dedizierte Grafik bekommen. Da gibt es nur Konkurrenzprodukte von anderen Herstellern, die da interessanter sind. Also auf jeden Fall, man kann sehen, man sollte sich lieber ein Alienware kaufen, wenn man spielt. Da ist wirklich die neueste und beste Intel-Grafik drin, beziehungsweise Nvidia-Grafik und Intel-Prozessor, und man sieht, es ist schnell, robust, aus gutem Material verarbeitet. Man sieht nirgendwo Fingerabdrücke, bis auf beim Display, aber da sind immerhin die Farben dann schöner. Bis zum nächsten Mal. Mein Name ist Balazs Gral. Das hier war das Alienware M17X im Unboxing.
Und im ersten Außeneinsatz.